Es geht, Backen mit Habis. Von links nach rechts, Benz, Bupperl, Flo, Hans und Graf Dracula heute. Weil ja. Super Mario, bitte. Super Mario, ja, weil Halloween is, ja. Und heut gibt's a bissl, ja, Horror-Feeling da. Ja, weil es ist jetzt das erste Mal quasi wieder seit unserer langen Pause. Ach so, ja. Wir haben noch gar kein Horrorspiel aufgeschnalzt. Wir haben ja, glaub ich, keins aufgenommen, oder? Was redest du schon wieder? Oder? Trottel. Ach so, ach so. Ich hab gedacht, du meinst, dass wir schon so lange kein Horrorspiel mehr gespielt haben. Kackst du den ganzen Abend, Mann. Ja, sei. Ja, scheiße das. Ja. Ja, ups. So a bissl Jumpscare wird's geben und so a bissl, ja, also mein Horrorspiel is sowieso Super Mario, aber das gibt's heut net. Heut gibt's absolute Schreckgespenst. Nein, das is fürchterlich. Das is wohl. Ja, ja. Also, wenn man Hackl gleich, oder was? Ja, aber der hat so gestikuliert mit. Ja, okay, jetzt verstehst du's. Ja. Na, schade is, dass wir ja Outlast, Slender und Ninja alle schon gespielt haben. Das Layers of Fear haben wir auch gespielt. Richtig, ja, das hat irgendwie nicht gescheit funktioniert. Das haben wir. Das hat ja voll geruckelt. Haben wir das mit dem Laptop eigentlich schon gleich? Nein, das Wurscht, das machen wir mal. Mit dem neuen nicht, aber. Wurscht, auf jeden Fall die drei Spiele, Amnesia, Outlast, Slender, wer's noch immer nicht gespielt hat, super Empfehlungen auch. Wir spielen jetzt eben ein bisschen Jumpscare, wie heißt das? Emily? Emily Wants to Play. Emily Wants to Play. Gut, wir schalten jetzt die Lichter aus und wir melden uns dann gleich wieder zurück. Bis dann. Das ist gut. Aber du sollst Stopp drücken. So. New Game, ne? New Game, ja. Gibt's das Spiel ja. Wahrscheinlich. Nein. Das ist klar. Gibt's da irgend so Videos? Was, ne? Ja, das haben wir eh kurz vorher gerade gesehen. Kerzen waren die beste Idee. Ganze scheiß Hütte brennt halt noch. Holy shit. Hello. Ey, das geht so was im The pizza's here. Pizza. Haben wir den Pizzalieferant? Das da. Warum geht das? Boah. Okay. Man geht sehr langsam. Grey Goose 40 von Donnerwetter. Kann man da irgendwas machen auch? Ja, wahrscheinlich irgendwie so. Nein, Rechtsklick is ausheben. Nein, ja, da liegen lauter Zettel im Raum, die da erklären, wie das Spiel geht. Ach so. Aha. Woher weißt du das? Weil man es vorher schon gesehen hat. Ach so. Das sind Disketten. Nein, da waren vorher Zettel, die einen Rechtsklick gezeigt haben. Ich schwöre. Ich schwöre. Im Raum, wo du reingegangen bist. Ja, ah ja, da ist einer zum Beispiel. Look, rechte Maustasten. Gut. Oh, snap. Wahnsinn, Alter. Easy. Achso, das nimmst du nicht einmal mit, das ist nicht so wie bei Slender. So, dass dich dann einer jagt, wenn du Zettel aufsammelst. Oh, ich scheiß mich. Alter, ich weiß genau, dass da jetzt einfach dann nur schiere Jumpscares kommen. Ja, mir ehrlich gesagt schon. Da hat wer Pizza. Ach, jetzt mal. Alter. Ja, das war jetzt aber noch nicht schlimm. Na ja, das. Ja, aber das wird gleich schlimm, glaub ich. Ich glaub, du musst zum Laptop. Ja, lucken, Alter. Lucki, lucki, lucki. Rechtsklick. Okay. Das ist ein MacBook Pro. Ja, das ist, eben, da geht nichts, was. Nein, das ist wirklich Horror. Das ist Horror. Ah! Ja, da ist nichts. Blanke Horror für jeden Apple-User. Was nicht? Da machen wir wieder auf, das Licht. Ja, wir können eh noch ein bisschen lauter, sonst wir haben ja etwas gehört. Um Rammstein Mann gegen Mann zu zitieren. Was? Ja, die sind. Gehen wir gleich mal nach. Das hab ich nicht so gut gefunden. Ja, Lautstärke auf, ja. Na, wo bin ich? Alter. Was tust du? Weiß ich nicht. Ich bin gestorben. Wir sind gestorben. Ah, wir sind gestorben? Ja. Okay, okay. Ja, du bist verdammt nochmal zwei Stock runtergefallen, glaub ich. Ja, aber warte mal, jetzt hat sicher die Aufnahme irgendwie verschissen. Nein, das wär ja kein. Ja, aber er ist jetzt wieder ins Fullscreen gegangen. Ja, das können wir ausschneiden. Jetzt, ja. Easy, weiter geht's. Einmal Continue. Mit den Worten easy, weiter geht's, geht's weiter. Hello. Was, wieder am Anfang? The pizza's here. Weißt du, ja, schau's auch gleich, schau nicht weg. Wenn man so Ruhe hat, dass ja. Nein. Das war's? Ja, das ist einfach wirklich nur, du bringst Pizza rein, stirbst und das war's. Ja, vielleicht ist das wirklich das, weil schon, das vorher ist nicht aufgegangen, gell? Vorher ist auch anders gegangen. Oh, anders. Ja, aber das ist nicht aufgegangen. Nein, das sagt man nicht. Nein, das sagt man nicht. Geh net zu die Puppen. Geh doch bitte net zu die Puppen. Alter, Junge. Siehst du, net laut eingestellt. Ich glaub, das ist laut genug. Alter, nein, ich hass das Spiel so viel. Was ist denn da drin in dem Raum? Ja, die Alte. Glaubst du? Wie kann ich da nicht einfach reingehen? Das ist ja krank. Ja, dann sterben wir wieder. Ja, aber wir sterben sowieso. Ja, sterben wir halt, ja. Der Shift ist der lustig ist. Was eng? Ist du schaust? Was eng? Nein, da ist nichts drin. Emily wants to play. Was eng? Ist raus. Jawohl, Gratulation. Nein, das ist sicher. Nein, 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 nein. Wir brauchen nur lauter Jungs. Oh, fuck. Nee. Na, schaut doch. Macht man dann wieder, wo wir wieder gestorben sind. Schön aufschnüffeln, die Puppen. Boah. Nein. Schon das Licht wieder, was ist mit dir? Ja, weiß ich nicht. Was ist? Das weiß ich nicht. Schalten! Nein. Ist er wieder da? Ist er weg? Er ist weg. Ja, natürlich ist er weg. Ist das ein grausliches Haus? Passt, also der kleine Bub will uns schon mal umbringen. Ja, es will uns alles. Der Pizzabote kann doch nicht so einen guten Stundenlohn haben, dass er sich das antut, dass er den Besitzer einfach. Nope, out of there, Alter. Wirklich. Rennst du bitte! Rennst du bitte net zu alle Puppen hin! Nein. Ich hab so schon ein Problem mit Puppen, okay? Pupperl, tut mir leid, aber trotzdem. Oh, das ist voll, oder? Was ist denn der Schachtel gewesen? Ja, sicher, oder? Ja, voll. Oh! Hab schon runtergezogen! Alter. Nein, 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 nein. Rechts. Da. Das ist, also, nein. Der Lampen. Nein, der war eh schon da. Scheiße. Naja. Was hab ich da schon wieder für einen Scheiß gesagt? So, oh je. Bluescreen, das ist der ärgste Horror. Schon. Neben dem MacBook ist das der ärgste Horror. Erst einmal MacBook, jetzt der Bluescreen. Das ist schon Horror. Das ist. Boah, ja, klar. Alter, ich kann auch nicht. So eng. Ja, jetzt bin ich durchgeklickt. Kann man nicht einfach wieder gehen? Ja, ja, der Typ hat einfach die Pizza geschnitten und dann wieder gefahren. Ja. Nicht vorher gefahren, dann die Pizza geschnitten. Ja, das ist, glaub ich, die bessere Lösung. Wie komisch. Nein, zuerst schneiden. Gemütlich auf Couch chillen. Mit der Puppenpizza dann. Da steht was, oder? Ja. Ah, da hängt was. Nein, da steht wer. Ja, da ist wer gestanden. Ja, das ist, jetzt ist weg, scheinbar. Nein, die ganze Lauf, da muss ein bisschen Action her. Anstecken, oder was? Ja. Ja, aber es ist Jumpscares sind so billig. Das ist keine Musik, oder? Nein. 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 Aber es sind die Sounds ziemlich leise eingestellt. Auf 80. Bist du deppert? Nein, das merkst du eh voll wenig den Unterschied, ich schwör's dir. Aber wenn dann wieder Schrei kommt, oder was? Wir rennen nicht über den Fernseher, gell? Das ist dir schon bewusst. Ich muss dann am Laptop. Ja, warum sagst du das mir? Der schreit mich an, lauter. Ja, das ist ein Laptop, oder? Ja, aber. So geht das nicht. Der Luzi wird eh wieder verrecken. Okay, ist okay. Weil eigentlich kann man mit irgendwas interagieren. Das ist jetzt anders, das war vorher anders, oder? Ja, jetzt anders. Ich weiß es selber noch. Das war exakt gleich. Ja, ist schon eine Kugel. Da steht was an der Wand, gell? Nein. Let's Play Midnight. Na Gott sei Dank. Ja, auf jeden Fall. Es war Uhr, ist schon Midnight. Um Michael Jackson zu zitieren. Ja, da ist schon wieder scheiß. Was ist denn jetzt los? Es ist Midnight. Okay. It's close to midnight. Midnight. Was? Passt. Ich geh wieder. Ja, geh. Ich geh einfach wieder. Geh weg von da. Ja, geh einfach wieder. Ich darf irgendwie spielen. Nein. Vielleicht besser. Oh, oh. Sie spielt eh schon mit uns. Ja. Ich will nicht mit der Emily spielen. Ah, das ist Emily. Ja, mein Spiel heißt Emily Wants to Play. Ah, ja, stimmt. Zur Tür rennen. Ist eh laut genug. Nein, wir müssen es flitten erst. Ich fürcht mich eh schon. Nein, nur dabei wollte ich es entreißen. Oh Gott, das ist für ein Grey Ghoul. Aber da waren wir ja schon. Ja, aber irgendwo muss. Na, please! Emily, shut the fuck up! Warum schaltest du das Licht? Bist du deppert? Holy shit! Das war jetzt aber schon wild. Oh, Alter, sogar die Maske hat zugefahren, Alter. Oh, alles ist okay. Alles ist okay. Nix ist okay. Was muss ich jetzt tun? Muss ich auf F2 drücken? Okay, dann. Nein, nein, das rennt nicht. Du musst nur immer die Auflösung umstellen. So. Also du musst immer nur in Fullscreen ausschalten. So, jetzt, also jetzt kannst du wieder auf Continue gehen. Nicht New Game. Heilige Schande. Das war fies. Ziemlich. Was ist das für ein Alter, aber Ich glaub, das ist einfach, du rennst immer von einem Jumpscare zum nächsten und stirbst mehr oder weniger, dann musst du das Continue machen. Okay, jetzt machen wir die Tür nicht auf, ne? Ja, aber ich glaub, dass sich da immer ein bisschen was verändert. Ich glaub auch. Die beste Idee, gehen wir durch die Tür, die sich von selber aufmacht. Ja, klar. Okay. Jetzt ist der weg. Die Puppen ist weg. Geh nicht da rein! Geh nicht da rein! Alter, du wirst so zum Kettenraucher bei dem Scheiß. Nein, ich will nicht! Was ist das eigentlich für eine Scheißidee gewesen? Halloween in Alter, ich such nie wieder Horrorspiele aus. Mir gefällt das so voll. Mir gefällt das gar nicht. Es ist einfach so billig. Drecks Jumpscares, ich hasse es. Ja, aber nur einer nach dem anderen, Alter. Ja, da ist überall finster. Du kannst ja nirgends mehr hingehen. Ist eh gut. Ja, hau rein. Bleib einfach da, bleib einfach da. Scheißegal. Kannst sprinten, Alter, rush rein. Nein, ich glaub, du kannst einfach gar nicht. Ist die hinter uns zugegangen, oder? Nein, ja, da ist irgendeine zugegangen, oder? Die ist zugegangen. Was ist? Ja, sicher, dreh dich um, ist eh klar. Ja. Ja, wir können nicht in dem Drecksraum stehen bleiben, Alter. Alter, komm. Ja. Nein, ich will nicht. Was macht denn das so komisch? Tick tock on the clock. Na, Alter, halt die Goschen. Ah! Please! Nein. Nicht zuwigehen! Nein! Das ist sicher ein Bug. Nein! Geh zuwi. Wir müssen wissen, was passiert. Geh zuwi. Ich glaub, das ist ein Bug. Wahrscheinlich bringt's uns um. Geh zuwi. Diese Hurens-Emily! Wieso sind wir zugegangen? Ich hasse das Spiel. Du hast das Spiel so viel. Ja, schau, die einzige Sache bei Horror Games ist, wir müssen rausfinden, wie's funktioniert. Ja. Also, ich vermute mal, ja, also die Arschlochpuppen zuwigehen war nicht grad die beste. Ja, aber das musst machen. Jetzt wissen wir, dass uns die Puppen umbringen, wenn wir zuwi rennen. Das heißt, scheinbar müssen wir einfach nur schauen, dass wir immer genug Abstand zu den Puppen halten. Nein, ich glaub, dass das einfach nur, ich glaub, dass du nichts anderes machen kannst, außer zu der Puppen zuwigehen. Da wird sich sonst nichts ändern. Nein, glaub ich nicht. Ich glaub, es ändert sich immer nur was, wenn irgendein Jumpscare kommt. Nein, glaub ich nicht. Sicher, weil vorher war die scheiß Clown da auch weg in dem Sessel. Ja, wir haben ja verloren, das ist sicher nicht das Ziel, dass wir verlieren. Nein, ich glaub nicht, dass du verlierst einfach. Warum gehen die Türen auf? Ich will nicht mehr. Ja, nein, ihr seht schon zu viel. Nicht! Da gehen wir jetzt nicht zuwi. Ja, aber was hast du ja? Die Tür zu! Warum nicht? Nicht zuwi, nicht zuwi, geh weg! Alter, was ist denn? Er muss da vorbei! Er kann nicht hingehen! Wo in die anderen Räume, wo's finster ist! Ja, aber da rennst du ja auch noch. Ja, bitte, diese Scheißidee da stehen zu bleiben. Alter. Leute! Ja, geht schon. Geht. Nein! Sag nicht! Nein! Bist du scheiße! Was tust du, Alter? Alter, ich weiß nicht, wo ich bin. Ich hab mich nirgends mehr hingehen können. Oh ja! Wohin? Ich hätte das Kammer, wo du nicht weiterkommst. Ja, aber da ist nichts anderes mehr gewesen. Okay. Wie wär's mit folgendem Vorschlag? Solange du die Alte anschaust, bewegt sie sich nicht. Ja, ja. Das heißt, wir bleiben einfach 3 Stunden. Ja, aber willst du immer stehen bleiben und schauen und sie anschauen? Nein, aber wenn Aber ihr den Rücken nicht zudrehen. Ja, genau, ihr nicht den Rücken zudrehen. Okay. Ja, dann geht's wieder hihihi und dann steht's hinter uns. Alter, jetzt komm ich langsam auch. Uff. Alter, das ist Druck. Ja, das sollte ich wissen, danke. Wie ist das das erste Spiel? Ja, aber ich geh da jetzt einfach nicht rein, ja. Ja, die rennt da sowieso nach. Die rennt da sowieso nach, ja. Hells Bells! Warum? Außer, außer, außer! Geh weg! Fuck you. Irgendwo ist sie wieder. Ja. Das ist schon bestes Spiel. Das ist extrem scheiße. Okay. Verdammt. Alter, Alter, komm, nein! Da kommen wir nicht rein. Wenn sie da drin ist, sind wir wieder hin. Ja. Das ist ja voll für den Arsch! Ist hinter dir. Das will ich gar nicht wissen! Ach, please. Was soll ich? Ja, was soll ich jetzt machen? Ja, da haust du wieder raus. Nix, einfach am besten. Ohne Spaß, was soll man leicht machen? Wir sind voll am Arsch. Überall ist Licht da dran. Das kann man sicher aufdrehen. Ja. Irgendwo steht's. Irgendwo steht's. Wo steht's? Ja. Da ist, da ist, da ist, da ist! Ja, dann gehen wir raus aus dem Raum. Geh nicht zu ihr hin. Ja. Los, geh weg. Wurscht, solang es anschaut. Ich weiß, ja, aber wenn du weit zugehst, ist. Ja, schon klar, aber. Ja, aber wo soll ich denn jetzt da hingehen, ne? Ja, mit dem Rücken hintere, nach hinten, wo der Laptop-Raum ist, da wo es hinten Fenster ist. Nein, nein, nein! Du bist so deppert! Ja, es ist. Du bist echt ein Depp, Alter. Was machst du jedes Mal? Ja, weiß ich nicht. Ja, das glaub ich. Wo ist denn jetzt Ja, sicher hinter dir. Ah ja, da. Ist da? Wo ist? Ja, dort. Ich seh's nicht. Nein, das ist ein Becher, oder? Hey, ich will's gar nicht wissen. Schaust du auf jeden Fall nicht genauer an. Hey, hey, ich will's gar nicht wissen. Oder ist das? Das ist ein Becher. Ja, das ist es, glaub ich, oder? Ich glaub, die steht hinter der Kiste, oder? Ja, ich glaub auch. Echt? Nein. Ich glaub schon. Ist das? Alter, ich weiß es nicht. Warum eigentlich? Nein, nein, nein. Ja, das war's. Du bist so furchtbar. Das war's auf jeden Fall. Warum drehst du den einer um? Ja, geh. Wohin? Ja, nicht dorthin, wo du nix siehst. Geh dorthin, wo du was siehst, und dann dreh dich um während dem Gehen. Ja, doch, das will sie nicht umdrehen. Ja, ja, wir müssen ja wissen, wo sie ist. Nein, ich will eigentlich nicht wissen, wo sie ist. Ja, und was soll ich jetzt machen? Können wir nicht einfach Quidditch spielen? Ja, wirklich. Ich bin so angespannt, Alter. Das ist so. Diese Drecks-Jumpscares! Wie ich es hasse! Das ist so scheiße. Jedes Mal dasselbe! Ja, jetzt können wir mal irgendwo durchgehen, jetzt ist mal ein bisschen Ruhe wieder. Ja, ja, genau. Ja, bis wir wieder lachen hören. Da hörst du es eh schon wieder klicken. Nix Puppen, Alter. Clicker Heroes. Das ist schon ein Puppen, oder? Den? Na, please, please, na! Okay. Okay. Gott, ich kann das nicht, ich kann nicht mehr. Genau, und jetzt, genau, schaust weiter auf die Richtung von dir und. Ja, aber ich bin mir sicher, wenn du das aus dem Blickfeld verlierst, ist es trotzdem weg. Ja, eh. Ja, aber stehen bleiben bringt uns auch nichts, ne? Wir könnten einfach einmal eine Zeit lang stehen bleiben und schauen, ob's her von uns umbringt. Das ist aber auch kein Schlecht. Ja, wenn's es tut, dann Ich weiß ja nicht, ob das Scheißspiel ein Ende hat oder ob das einfach nur das ist. Ja. Oh, nein! Sie verschwindet! Ist jetzt auf einmal weg gewesen. Ja. Ja! Das hab ich befürchtet. Das Spiel ist das Schlimmste, was ich jemals gespielt habe. Was halt auch sein könnte, ist, dass die einfach einen automatischen Sekundentimer hat, nachdem sie sich immer, wenn's klickt. Weil das da gestanden rechts. Da rechts war's doch. Wo? Da. Nein, achso, nein, okay, das war, glaub ich, so egal. Weil es schon wieder klickt. Es könnte sein, dass immer, wenn's klickt, sie sich teleportiert. Ich will's gar nicht. Wie beschissen ist das Spiel? Das ist so furchtbar. Das ist halbwegs furchtbar. Ich muss auch schon so aufs Klo. Ja. Ja, ja. Ich muss auch schon so. Ich darf nicht nur stehen bleiben, das teleportiert sich ja trotzdem. Ja, aber was soll ich denn machen? Ja, schauen, dass wir. Ich weiß nicht mehr, wo ich hinkomme. Schau, Alter, wenn's geklickt hat, schau, wieder rum! Geh nicht in den dunklen Raum! Jetzt ist sie ja. Da ist Licht, da ist Licht. Nein, Mann, Alter, wenn du das aufdrehst, dann kommt sicher ein Jumpscare. Ja, aber steh bleiben. Hör auf, Alter. Hör den Scheiß auf. Nein. Nein. Wo ist sie? Da ist. Ja, okay, geh wieder. Geh vorbei hier. Das schaffst. That's me in the corner. Jawohl. Boah, das Arschloch war schon nah an uns. Ich glaub einfach, solang's Licht brennt, ist gut. Ja, weiter, sie teleportiert sich sowieso. Ja, aber wenn er nach links, wenn er jetzt, hau dich nach links in den Raum. Ja, aber jetzt teleportiert sie. Go, go! Ja! Eine! Auf zum Lichtschalter! Oh, oh, oh. Sehr gut. Nice. Ich glaub, das Spiel hat kein. Da ist. Hallo, wie schnell, wie langsam schwätzt denn du? Mit deinen Synapsen. Ja. Ja, und jetzt? Ja, genau wieder. Andere Richtung. Scheißegal. Andere Richtung, okay. Hilft nix, Alter. Jetzt geht's gleich wieder klick, klick und die Sau steht hinter uns. Ja. Bitte, kannst du mir den Spritzer richten? Ja, okay. Was halt auch sein könnte, ist, dass. Warte, scheiß drauf, geh wieder viere, wo wir grad hergekommen sind, und schau jetzt in den Raum rein. Mach einen großen Bogen beim Wengel da. Weil was ich fürchte, ist sicher immer noch in der Kugel. Natürlich nicht. Da ist eine rechts. Na, du kannst, das ist eine Wand! Da eine. Ja. That's me. Ja, aber links, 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 links! Nein! Ah, okay, nur Okay, Mistgabel. Da ist sicher drinnen. Halt die. Ich glaub, da Jetzt haben wir Musik an. Jawohl, 1 Stunde haben wir geschafft. LOL, ach so. So, jetzt muss wer anderer spielen. Ich spiel das auf keinen Fall. Ich spiel das auch. Ich spiel das auf keinen Fall. Kannst nicht. Ohne Scheiß. Passier, passier, Alter. Oh. Alter, ich spiel das auf keinen Fall. Ich spiel, ja, schauen wir, ob die Aufnahme überhaupt hinhaut. Ja, natürlich, das nimmt eh noch immer auf. Ich glaub, wir machen ein bisschen Pause, oder? Ja, dann. Ja. Ja, hey, das war der erste Teil. Ich hoffe, es gibt Ja, soll ich Pause machen? Du känntest mi einfach abmoderieren lassen. Ja, aber irgendwie rennen alle davon. Entschuldigung. So, das war der erste Teil. Ich hoff, es gibt keinen zweiten. Bis nachher, ciao.